Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Backe. Wir tun ein Zedernholz dazu. Dann vergammelte Speise. Mehr wie ankotzen kann sie sich nicht. Ne? Dass es ihr schmeckt. Was? Ah. Was tut sie denn jetzt? Aha. Hakelig auch noch. Da ein bissel Parmesan. Ah. Das bin wieder typisch ich. Ist hier irgendwas? Nee. Oh. Ein erbrochenes Eisen. Schön. Ja, passt. Weißt, es gibt so ein paar Töne bei der Musik hier in diesem Spiel. Da bin ich sehr, sehr skeptisch. Naja, sollte man auch etwas. Ja, hast du. Wo war denn das jetzt? Waffen schmieden, Waffen schmieden. Kein Waffenhandbuch. Perfekt. Machen wir mal 10 Stunden. 32 Tage. Voll geil. Aber das wollte ich jetzt nicht. Egal. Weißt was? Sei's drum. Wir warten hier noch eine Stunde, vielleicht wird ja das Wetter besser. Ja, auch nur glauben. Gekommen, jetzt war's einen Tag mal schön. Scheißspiel. Wird wieder deinstalliert. So. Okay, da unten ist das Gebäude, wo ich hin will. Wo ist der Puma? Der ist nicht einmal weit weg. Upsi. Ja, ich werde versuchen, ihn jetzt aber trotzdem noch etwas zu meiden. So sicher fühle ich mich noch nicht. Ja, weißt was? Lauf mal ein bisschen, mein Schatz. Bitte, danke. Sind wir von hier gekommen? Ja. Nur aufpassen. Weil ich mir nämlich nicht sicher bin, ob der Bär auch hier ist. Weil wenn der Bär auch da ist, haben wir den Bären ja früher am Arsch wie den Puma. Passt. Jetzt überlege ich nur grad, wo. Ne, für den Rucksack bräuchte ich einen Elch. Den Elch und seine Innereien. Ja, das reicht dabei. Genau, und hier geht's zum zweiten Turm hinauf. Genau. Möchte ich einmal nur schauen. Wir sind jetzt in etwa hier. Und der Puma ist dort oben. Auch. Und dort hinten könnten wir die Elche jagen. Oder Rehe, was das auch immer ist, keine Ahnung. Kann ich von hier jetzt nicht unterscheiden. Ja, bitte. Ich bin mir sicher, dass der Wolf nichts vom Dings überlassen hat. Vom Hasen. Ah, warte mal. Weg. Sorry, dass ich jetzt etwas ruhiger bin. Weil jetzt kommt so die Phase, wo ich ein bisschen probieren möchte, weißt? Hat sicher nichts überlassen. Na bitte. Arschloch. Scheiß Wolf. Nichts zum Zerlegen. Schwein. Ja. Nee, machen wir's so. Boah, soll mer's riskieren? Sicher. Geil. Boah, das war jetzt mit viel Risiko verbunden. Aber sei's drum. Wenn wir genügend zu trinken da haben, werden wir das Buch mit dem Zerlegen erforschen. Ich glaube, das wäre am sinnvollsten. Die Birke brauche ich nicht. Den brauche ich in Kürze. Den brauche ich in Kürze. Die zwei Felle. Wo hammer denn die jetzt? Hier. Oder eins zumindest. So. Die zwei Därme legen wir hier ab. Sei's drum. Danke, Spiel. Danke für deine ewige Mithilfe, wirklich. Ich bin so entgeistert. Naja, es knistert. Na, hast dich auch gschreckt? Na, lustig. Ja. Ich bin zu blöd, ein Feuer zu machen. Komm schon. Sehr gut. Ja, die vier Bücher legen ma hier ab. Wir haben ja schließlich und endlich keine Bücher. Waffen schmieden. Aber was hab ich noch? Ah, das Fleisch hab ich noch in der Tasche. Drum ist die Fährte so immens. Oh. Den tust mal weg, Mädchen. Die zwei haust noch dazu. Was hammer hier? Der goldene Angler. Okay. Kochtopf, Garn. Nö. Wasser. Wenn du so durstig bist, du tust mir so leid, Mädchen, ehrlich, wirklich. Hä? Hab ich nur mehr den Tee mit? Aber dann musst du jetzt noch ein paar Minuten warten. Trinken. Wo war denn das jetzt? Hier. Es ist zu dunkel zum Lesen. Auch schön. Machen wir mal 10, 12 Stunden. Das is mal. Okay. Dann, wo war das Buch hier? Verwenden. Da. Jetzt is leer. Oder weg. Sehr gut. Legen wir. Danke. Oh. Müssen wir noch mal schauen, wo das Buch noch mal ist. Weiß ich jetzt nicht. Hat sich das in Schall und Rauch aufgelöst? Das wär's, ha? Ablegen. Können wir verheizen später. Eigentlich wollte ich ja ganz was anderes mit dir machen. Das braucht jetzt ein paar Tage zum Trocknen. Wir legen mal dich ab. Oder, wir legen dich ab. Das können wir schärfen. Den brauchen wir nicht. Schärfen. So, geht. Sehr gut. Jetzt weiß ich aber nicht. Praxis Waffen schmieden, Birkenrinde. Da können wir uns einen Tee machen später. Schießanleitungen für das Grenzland. Wildnisküche. Belassen wir derweil hier. Warte mal. Die Pfanne nehmen wir mit. Die zwei nehmen wir mit. Herin. Ah! Ah, da. Warte ein bissel. Ah. Schau mal. Angelzeug, 10 Minuten. Ja, aber da gibt's ja noch so was mit einem Angelköder. Ach so, da brauch ich Drähte. Da brauch ich eine Werkbank dazu. Denen man Fische fangen kann. Das ist einfach, mehr wie schief gehen kann's nicht. Okay, da haben wir noch ein bisschen Holz. Da haben wir noch ein bissel Holz und dort drüben und oben. Okay. Brauch ich mir jetzt mal um das keine Sorgen machen, eigentlich. Ja. Okay. Ich will nur zu dieser Hütte da unten. Da dir die MRE-Packungen gleich mal ausgehen werden. Kann man aber dann später irgendwo Rohrkolben finden. Nötigenfalls schießen wir uns auch ein Reh. Oder ein Elch oder was wir halt so in die Quere bekommen. Dort hinten kann man was schießen. Okay. Das Revier wird nicht kleiner von ihm, aber wird nicht größer. Ein bissel. Schade, ich hab keinen Köder dabei, das ist das Problem. Nö, wir müssen leider, wir müssen uns auf den Weg machen in Richtung Hütte. Essen. Natürlich jetzt doof. Ich bin ein Trottel, ich habe eh eine Werkbank da drinnen. Aber warte mal, mir ist grad was aufgefallen. Naja, bei meinem Glück geht das sicher nicht. Nee. Nee. Ich bin ein Volltrottel. Aber ich wollte die Metallschrot für was anderes verwenden. Ja, ach, halt die Klappe da drüben, du Trottel. So. Was haben wir hier? Totes Gestrüpp? Nö. Wir werden uns dann gleich mal das Fleisch vom Wolf kochen. Warte ein bissel, hab ich hier was abgelegt? Nö. Ja, 75. 75. Da. Einfacher Angelköder. Ein Einsamer, der ein paar Fische mehr anzulocken. Ja. Hab ich da noch was herin? Ja. Zwei Stöcke. Wir müssen demnächst mal Holz sammeln. Was war hier herinnen? Aha. Boah. Fette Beute. Puh. Warte mal. 1 Stunde, 22 Minuten. Sehr gut. Hier war das herin. Was war hier herin? Oh. Ah, hier war das herin. Ja, gut, gut zu wissen. Ich hätt's ja sicher wieder vergessen. Ich überlege nur gerade, Werkbank. Stangenschleife. Rehhaut hammer. Getrockneten Darm hammer. Und die vier hammer auch. Fehlt also nur die Werkbank. Na. Die hier hammer drüben lassen. Sorry, dass ich jetzt mal wieder nichts spreche. Aber du vielleicht siehst, ich bin am Überlegen, wie ich das Ganze jetzt handhaben will. Hier hammer 2 Liter Trinkwasser. Tee. Nichts. Ja. Was trinkst mal? Oh, ein Tee geht sich aber noch aus. Wart mal eine Stunde. Okay.